Kohle. Kohle natürlich, aber keine Blumenerde. Bremsen anlegen. Bremsen lösen. Bremsen in Ordnung. So. Können wir? Fertig. Ja. Dann wollen wir mal. Noch 3 Längen. Noch 2. Noch eine. Noch eine halbe. Und halt. Verehrte Fahrgäste, auf Gleis 5 ist nun bereitgestellt der Nahverkehrszug Richtung Wunsdorf. Kleine Arschlöcher, bitte hinten einsteigen. Die Großen gehen ganz nach vorne. Dankeschön.